Assalamu alaikum. Und wieder ein Video und wieder ein Produkt, was wir auf Temu bestellt haben. Habt ihr auch das Problem mit dem Schnarchen? Tja, ich habe einen Anti-Schnarchring bestellt. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Ah, hier ist schwarz, der Computer kann man das gut sehen. Wie groß ist das Gebiet meiner Hand? Nicht sehr groß. Packen wir mal aus. Jetzt muss ich noch auspacken. Also, wie einfach. Ein Clip, so. Ja. So. Ah, es ist magnetisch. So, und das hier ist extremst flexibel. Ja. So. Gegenüber meiner Hand in der Größe, gegenüber meiner Nase. Okay, und es soll gegen Schnarchen helfen, die Schnarchprobleme haben. Ich habe es noch nicht ausprobiert, gerade mit euch ausgepackt. So, jetzt stecken wir das mal in die Nase, aber ich glaube, ich werde das mal kurz hier mit dem Tuch sauber machen. Besser. So. So. Ist das fest? Ja, ist es fest. Also, ich glaube nicht, dass man sich Angst machen muss, wenn man schläft oder jetzt, wenn man nicht zu fest an der Nase rangeht, es bleibt immer noch dran. Und das soll gegen Schnarchen helfen. Das muss aber ein Langzeittest zeigen. Ich habe nur die Bewertung gelesen, die Leute waren zufrieden. Es soll helfen, ich habe es noch nicht probiert. Was habe ich für das kleine Teil hier bezahlt? Plus Etui-Verpackung, 50 Cent. Fürs Testen, okay, kann ich nur empfehlen. Meine Meinung. So, ist jetzt nicht viel Geld. Und ob es was bringt oder nicht, das liegt ja bei jedem selber. Der verheiratet ist, da wird ihm die Frau schon sagen, ob er schnarcht oder nicht. Und der nicht verheiratet ist, der wird es, glaube ich, merken, wenn er von sich selber wach wird, von seinen lauten Geräuschen. Ja, wie gesagt, 50 Cent, flexibel. Leichten Plastikgeruch hat man hier. Aber minimal, also meine Meinung, meine Empfindung. Es wird mich jetzt nicht stören. Ich würde das sowieso immer desinfizieren eigentlich, was ich gerade gemacht habe, nur um euch zu zeigen. Kann ich empfehlen? Weiß ich nicht. Aber für den Preis kann ich es empfehlen. Aber muss jeder selber wissen. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Assalamu alaikum.